Brandner. Ja. Aber wie bist du da drauf gekommen? Mit dem ganzen Hin und Her, mit dem Heimfahren, da. Und außerdem geht ihr nicht besonders entspannt miteinander um. Ben hätte so und so verkauft. Ich habe dir keinerlei Schaden zugefügt. Mir ging es nur darum, Christoph rauszuschmeißen. Ela. Ich will zu dir. Darf ich reinkommen? Ja, natürlich. Bitte. Möchtest du was trinken? Ich muss dir was sagen. Na, lass mich raten. Du magst mich, aber dir ist klar geworden, dass wir keine Zukunft haben. Du willst mir nicht wehtun, aber... Ich mag dich sehr sogar und ich halte es ohne dich nicht mehr aus. Ich habe versucht, dich zu vergessen, aber es geht nicht. Ja, ich freue mich riesig. Klar. Okay. Ja, bis morgen. Tschüss. Hi. Hi. Musst du nicht im Studio sein? Doch, aber ich muss noch ein paar Getränke besorgen. Und da dachte ich, ich lasse die Aushilfe einfach mal ein bisschen alleine. Aha. Und was führt dich nach Hause? Ich wollte nur mal sehen, was du so treibst. Nichts weiter. Ohne dich bin ich einfach nur allein. So allein, dass du mit fremden Männern telefonierst? Du Spinner, das war Papa. Der hat uns für morgen zum Frühstücken eingeladen. Und bei der Gelegenheit soll er mir dann gleich einen Job besorgen, ja? Ich kann ihm auch wieder absagen, wenn es dir nicht passt. So war das doch nicht gemeint. Ich weiß doch, dass du dir Sorgen machst. Ja. Und ohne dir zu nahe treten zu wollen, hast du dir überlegt, wo du demnächst arbeiten wirst? Ja. Ich glaube, ich sollte doch mal mit Arno reden. Ich dachte, du willst nicht bei Brandner Bau arbeiten. Die Firma gehört ja Clarissa. Ja, ganz wohl ist mir bei der Sache auch nicht. Aber ich dachte, wenn Arno für sie arbeiten kann, dann kann ich es auch. Außerdem schmeißt Arno den Laden und hält mir so Clarissa vom Leib. Ja. Vielleicht bekomme ich ja auch noch ein paar Aufträge. Und dann ist sicher auch bald ein kleiner Urlaub drin. Naja, erstmal muss ich mich mit Arno einigen. Und dann sollte ich vielleicht auch ein paar Monate arbeiten. Aber dann fahren wir in Urlaub. Ja. Wir müssen doch unsere Flitterwochen nachholen. Du hast keine Ahnung, wie sehr ich mich danach gesehnt habe. Bestimmt nicht so sehr wie ich. Ich habe jede Nacht wach gelegen und an dich gedacht. Und dann habe ich mir vorgestellt, wie es wohl ist, neben dir aufzuwachen. Und was genau hast du dir vorgestellt? Es war wunderschön. Lass uns nach oben gehen. Da gibt es ein wunderschönes Zimmer im ersten Stock. Frisch tapeziert. Ich glaube, ich habe mich damals schon in den Tapezierer verliebt. Und was ist, wenn Anna kommt? Die ist bei Gina in Düsseldorf. Und wenn sie früher nach Hause kommt? Das ist dann ihr Problem. Also, unterm Strich hat sich mein Griechenlandurlaub wirklich gelohnt. Zumindest was meine Eltern angeht. Unser Verhältnis hat sich wirklich deutlich gebessert. Liegt vielleicht auch daran, dass du endlich weißt, was du beruflich machen willst. Oh, ich denke wohl eher auch daran, dass sie mich dabei unterstützen wollen. Ich hatte auch so einiges, was ich gerne mal mit meiner Mutter bereden würde. Dann besuch sie doch einfach mal auf Teneriffa. Mal sehen. Ja, und wenn ihr nicht klarkommt, dann gehst du einfach an den Strand. Allein?
Also, ich bin sicher, dass du schnell jemanden finden wirst, der dir den Rücken eincremt. Hm? Dafür muss ich aber nicht extra nach Spanien fahren. Sag bloß, du bist schon wieder verliebt. Immer noch. Hey, erzähl. Also, er heißt Paul. Ist unheimlich süß. Und ja, ich glaube, er liebt mich wirklich. Oh Gott, wie schön. Naja, wie man es nimmt, er ist... Verheiratet und hat 3 Kinder. Schwul. Nein. Was dann? Er ist mein Dein? Deutschlehrer. Dein Lehrer. Wie bekommt ihr das denn geregelt? In der Schule versuchen wir uns nichts anmerken zu lassen. Ja, und wenn wir alleine sind, dann ist es wunderschön. Aber gemeinsam weggehen oder so, das geht da nicht, oder? Man kann eben nicht alles haben. Ja, stimmt. Du hängst wohl noch sehr an Ramon. Solange er nicht da ist, ist es okay. Und was ist, wenn er hier plötzlich wieder auftauchen würde? Weiß nicht. Aber was soll ich mir darüber Gedanken machen? Was ist das denn schon wieder? Julia, Ach, das ist aber eine Überraschung. schön, dass du da bist. Hallo. Ich war gerade in der Gegend und ich dachte, ich schau mal vorbei. Ja, ich habe gar nicht so viel Zeit. Nett. Ja, eigentlich bin ich nur gekommen, um dir einen Vorschlag zu machen. Oh, fotografierst du neuerdings Möbel? Nein, das sind die Polos für die Hausratsversicherung, die Tim und ich gerade abschließen. Seid ihr etwa noch nicht versichert? Moment. Jetzt sind wir es. Zufrieden? Ich darf mir doch wohl noch Sorgen um meine einzige Tochter machen. Klar. Du wolltest mir was vorschlagen? Ja, diese Angelika Kraft war bei mir und sie hatte deine Fotos dabei. Und ich muss sagen, eine ausgezeichnete Arbeit. Ich bin richtig stolz auf dich. Danke. Und was kann ich für dich tun? Also, um es kurz zu machen, ich will dich als Exklusivfotografin bei Linie Claris engagieren. Wann bekomme ich deinen Paul eigentlich mal zu Gesicht? Ja, wenn du dich endlich mal wieder bei mir blicken lässt, dann kann ich dir ein Foto von ihm zeigen. Gute Idee. Und wann? Jederzeit. Dann kannst du dir auch Florians Zimmer angucken. Ela und Arno haben das General überholt. Ach, tut mir leid. Du hast ziemlich viele Erinnerungen an dieses Zimmer. Ja. Wir haben halt viel Zeit in dem Zimmer verbracht. Hey, hi Mädels. Hallo Frank. Meine Karte. Frank Lewinsky, südamerikanische Folkloreartikel, Generalvertretung Deutschland. Oh Gott. Schönes Wetter heute. Ja, musst du nicht deinen Schmuck verkaufen? Nö. Ich warte noch auf Nachschub aus Venezuela. Was? Ramon vernachlässigt seine Geschäfte. Ja, ich habe auch schon seit Tagen nichts mehr von ihm gehört. Aber keine Panik auf der Titanic. Ramon wird sich schon noch melden. Und bis dahin suche ich noch ein paar geeignete Verkaufskräfte. Einmal und nie wieder. Nein. Ey, kommt. Ey, das ist die einmalige Gelegenheit. Millionen Frauen warten bereits auf dieses Angebot. Hä? Dann lass sie nicht warten, Frank. Also, was sagst du zu meinem Vorschlag? Das ist wirklich ein sehr großzügiges Angebot. Aber ich muss ablehnen. Wieso? Das ist eine einmalige Chance. Ich sehe meine Chance eher darin, dass ich meinen eigenen Weg gehe. Du hättest sämtliche künstlerische Freiheiten mit bester Bezahlung. Mama, Tim und ich, wir brauchen dein Geld nicht. Ja, und was machst du, wenn Jan zurückkommt und Tim im Studio nicht mehr weiterarbeiten kann? Er wird dann wahrscheinlich bei Arno arbeiten. In meiner Firma. Der Junge ist gar nicht so dumm, wie er aussieht. Ach, schon gut. Das war ein Kompliment. Was ich meine, wenn er für mich arbeiten kann, warum dann nicht auch du? Du musst dich ja auch nicht sofort entscheiden. Lass dir doch mein Angebot in aller Ruhe durch den Kopf gehen. Und wenn du dich entschieden hast, dann rufst du mich an. Bemühe dich nicht. Ich bin schon alleine raus. Sander? Hi, grüß dich. Nee, Tim ist nicht da.
Man sollte seine Post aber auch nicht so einfach rumliegen lassen. Ja. Ja, das kann ich ihm sagen. Mach ich. Okay. Ja. Wie schön du bist. Weißt du, woran ich gerade denke? Wie wir uns kennengelernt haben. Ich bin wieder da. Hey, Mann, eine Hin- und Herfahrerei ist das heute. Jetzt bin ich nachher auch noch mit Arno verabredet. Naja. Hey, du hast gekocht? ja. Spaghetti. Aber die sind noch nicht fertig. Clarissa war hier und hat mich etwas von der Arbeit abgehalten. Clarissa, was will die denn hier? Sie hat mir einen Job angeboten. Ich soll für Linie Clarisse fotografieren. Exklusiv. Ich habe natürlich abgelehnt. Nicht, dass es dir irgendwann mal leid tut. Das ist eine gute Chance. Ach, weißt du, ich schaff's auch ohne Clarissa. Ja, das würde ich von mir auch gerne behaupten. Meine Verabredung mit Arno nachher. Wenn alles klappt, dann werde ich für die Frau arbeiten, die mich vor ein paar Wochen noch fertig machen wollte. Du hast doch selbst gesagt, dass sie sich nicht in die Firma einmischt. Ja, trotzdem gehört ihr der Laden. Wenn du dein Studium fertig machst? Und wovon sollen wir dann leben? Stimmt. Du siehst, es gibt keine andere Möglichkeit. Jedenfalls nicht in absehbarer Zeit. Deine Entscheidung. Mit Arno komme ich schon klar. Und den Gedanken an Clarissa ignoriere ich einfach. Ich möchte nur wissen, warum die schon wieder so freundlich ist. Immer nur boshaft und intrigant zu sein, macht auf die Dauer auch keinen Spaß. Also ich habe immer gedacht, du würdest irgendetwas Soziales machen. Aber Grafikdesign, wie kommst du dann ausgerechnet darauf? Also ich wollte immer schon... Ich habe sie draufgebracht. Darf ich vorstellen? Mein Bruder, Anna, Markus. Grüß Hallo? dich. Ist das wahr? Ja, das ist mein Bruder. Er will hier in Düsseldorf bleiben. Er arbeitet in der Werbebranche als Account Director. Account Director, was ist das denn? Er gibt das Geld der Kundin aus. Ah, das könnte ich auch. Ganz so einfach ist das auch. Erstmal setze ich mich mit den Kunden an einen Tisch und erarbeite einen Etat für die Werbekampagne. Und dann muss ich darauf achten, dass die Vorgaben von den Kreativen eingehalten werden. Ja, und Markus meint, ich könnte vielleicht mal so ein Kreativer sein. Ja, Gina hat Talent. Das habe ich schon gemerkt, als sie als kleines Mädchen Bilder für Mama und Papa gemalt hat. Da war ich noch im Kindergarten. Na und, jeder fängt klein an. Wenn du erstmal deinen Praktikumsplatz in der Werbeagentur hast, wirst du sehen, was ich meine. Ich wollte dich noch fragen, du wolltest doch gucken, Entschuldige mal, ich muss schnell was mit Sophie besprechen. Naja. Und? Wie findest du ihn? Also ich finde, kannst du ruhig sagen. Also ein bisschen eingebildet ist er schon. Ein bisschen ist gut. Hm? Das ist schon richtig. Nee, Mund auf, ja. Hey! Und jetzt Champagner. Oh ja, ich hol die Gläser. Wie gut, dass ich mich hier so gut auskenne. Vergiss den Kühler nicht. Aber ich doch nicht. Anna. Nein, die hat einen Schlüssel. Ist es Tim? Mist. Halb so schlimm. Du gehst nach oben und nicht fragen, was er will. Hm? Okay. Ich warte auf dich. Bin gleich bei dir.
Hallo, Tim. Hallo. Tut mir leid, es ist ein bisschen später geworden. Julia hat mir so einen Stapel Briefe mitgegeben. Ja, wollte gerade ein Bad nehmen. Waren wir verabredet? Naja, du wolltest mit mir über den Job reden. Also ich wäre schon interessiert. Ja, aber wenn ich... hast den Job. Wie? Einfach so? Was genau soll ich denn machen? Na, als erstes gehst du zurück zu Julia und grüßt sie von mir. Und dann, für dich werden wir schon was finden. Mein Badewasser. Also, gute Nacht und herzlich willkommen bei Brandnerbau. Ja, hallo? Ist der Caracas? Uno momento, ich verstehe kein Wort. Ich will Ramon sprechen, Ramon Santos. Talkline Ramon, klar? Oh mein Gott, wie versteht Ramon die bloß? Ja? Ah, Signora, Sie sprechen Deutsch? Was? Vogts, Becker, Schumacher, Bundesliga-Ergebnisse? Hey, ich will Ramon sprechen, okay? Parlare con Ramon. Nicht da. Dann seine Mutter. Madre mia. Nein, nicht meine Mutter. Ramons. Hallo? Aufgelegt. Blöde Kuh! Naja. Die Nacht ist ja noch lang. Also Tildas Croissants, die sind ein Gedicht. Nun, wenn es euch geschmeckt hat, dann kommt doch öfter mal zum Frühstück hierher. Gerne. Ich glaube aber nicht, dass mir Arno dafür extra frei gibt. Ach ja, stimmt, dein Job, das hätte ich jetzt beinahe vergessen. Ich kann dir ein gutes Wort bei Arno einlegen. Nicht nötig, danke. Ich hab's bloß gut gemeint. Im Zugang zum Ostflügel stehen einige Pakete. Es wäre schön, wenn Sie sie wegräumen würden. Ich habe ein paar Dinge bestellt. Ja, wie auch immer, sie stehen dort im Weg. Ja, ich werde jemand vom Personal damit beauftragen. Das ist nett. Ciao. Das kann ich doch machen. Ich habe ja Erfahrung im Kistenschleppen. Da sage ich nicht nein. Du hast doch nichts dagegen. Nein, was sollte ich dagegen haben? Ich bringe ihn dir auch sofort wieder. Das möchte ich dir auch geraten haben. Hilfsbereit ist er ja, dein Mann. Aber so jemand wie Tanja hilft man ja auch gern. Also das Gästezimmer ist wirklich toll geworden. Ja, Arno und Ela haben sich auch mächtig ins Zeug gelegt. Dein Paul scheint ja richtig romantisch zu sein. Wie kommst du denn darauf? Aber wenn ich an Ramon denke, außer treffen uns dort um die und die Uhrzeit, hat er mir nie was geschrieben. Das Einzige, was Paul mir geschrieben hat, war eine Bewertung unter meine Klausur. Das Gedicht ist von Goethe, also beziehungsweise von Erik. Du weißt schon, der Typ aus meiner Klasse, der in mich verknallt war. Der mit der gelben Weste? Finde ich aber trotzdem total süß. Ja, deshalb habe ich es auch behalten. Und was ist mit dem Bild von Paul? Dann kriege ich das zu Gesicht. Ach, sofort. Aber nicht neidisch werden. Das soll ein Pauker sein? Also, wenn ich da an meinen Deutschlehrer denke. Ach. Aber der könnte mir auch gefallen. Ey, untersteh dich. Keine Sorge, ich werde dir schon nicht in die Quere kommen. Ich gönne ja dein Glück. Und? Nein. Doch. Und wie war's? Der absolute Wahnsinn. Erzähl schon. Also, ich war schon im Wohnheim, aber ich musste die ganze Zeit an ihn denken. Ich halte den nächsten Bus und nichts wie hin. Gut. Na, erstmal haben wir uns eine Zeit lang angeschwiegen. Ja, und dann habe ich mal einfach erzählt, was ich fühle, was ich ihn vermisse und so. Wie im Kino. Und dann hat mich Arno in die Arme genommen und dann... Und das nächste, woran ich mich erinnern kann, ist, dass
Tim uns beinahe erwischt hätte. Hey, na? Wenn du rätst, was das hier ist, dann darfst du mit auf mein Zimmer gehen. Ein Bierfass. Okay, ausnahmsweise lasse ich mal die Antwort gelten. Apropos Bier, die Bestellung muss raus. Könntest du mir den Gefallen tun und bitte in den Keller gehen und nachsehen, wie viele Fässer noch da sind? Wenn es sein muss. Aber nicht weglaufen, ja? Bin gleich wieder da. Und was war mit Tim? Na, Arne und ich waren in der Küche und da klingelt und Tim steht vor der Tür. Aber warum habt ihr aufgemacht? Na, er hat doch gesehen, dass Licht an war. Außerdem war er mit Arno verabredet. Der hatte das bloß total vergessen. Ja, jedenfalls habe ich mich schnellstens nach oben verzogen und Arno hat Tim abgewimmelt. Tja. Und was macht ihr, wenn Susanne oder Anna mal unerwartet auftauchen? Also ich denke nicht, dass die beiden klingeln werden. Exklusivfotografin für Linie Clarisse. Verstehe ich nicht, weshalb Julia diesen Job nicht annehmen will. Julia hat doch schon immer ihren eigenen Kopf gehabt. Das siehst du ja an ihrem Ehemann. Den würde ich auch nicht von der Bettkante stoßen. Als Liebhaber hat er vielleicht seine Vorzüge. Aber gleich heiraten? Also diesen Ehefilme hat sie eindeutig von ihrem Vater. Und wenn schon. Jetzt kannst du eh nichts mehr dagegen tun. Abwarten. Wenn Tim Julia betrügt, dann wird sie ihm das nie verzeihen. Die beiden sind frisch verheiratet und glücklich. Weshalb sollte Tim sie betrügen? Weil er auch nur ein Mann ist. Ich kenne da zum Beispiel eine junge Witwe, die sehnt sich nach ein bisschen Abwechslung. Tanja? Tim wird dieses Risiko nie eingehen. Er müsste vielleicht ein bisschen nachhelfen. Clarissa, deine Tochter liebt diesen Mann. Weshalb gönnst du den beiden ihr Glück nicht? Weil Julia was Besseres verdient hat. Der Typ taugt nichts. Der Job bei Linie Clarisse wird sie dann von ihrem Liebeskummer ablenken. Und, Gina? Was gibt es Neues? Wenn es gut geht, besorgt mir mein Bruder einen Praktikumsplatz in der Werbeagentur. Klingt gut. Und was machst du nach dem Praktikum? Eigentlich wollte ich parallel dazu Grafikdesign studieren. Recht so. Eine Ausbildung ist Gold wert. Stimmt's? Falls es dich beruhigt, ich werde auf jeden Fall die Schule zu Ende machen. Kein Wunder. Das wird Ela sein. Er hat sicher wieder ihren Schlüssel vergessen. Das kann unmöglich Ela sein. Vielleicht ist es ja Paul? Das darf doch nicht wahr sein. Das gibt's doch nicht. Ramon? Hola, muchachos.